Musik An diesem Abend hatte ich mein erster Konzert in Mühlin, beim Seppis Mapferia. Ich war sehr nervös und trotzdem konnte ich es kaum erwarten, auf die geile Bühne zu ziehen und mit euch allen den geilen Abend zu rocken. Musik Mit den Oben miteinander! Mit den Oben miteinander! So bin ich das von uns da! Mindestens 120 Dezibel! Herzlichen Glückwunsch! Ich bin gefangen, dass wir hier sind! Und die Oben spielt dann später, aber vorher spielt als Premiere jemand. Es ist eine Überraschung für jemanden, die Geburtstag hat gestern. Es war ein grosser Vater, ich sage jetzt nicht. Auf heute machen wir es noch auf Italien. Und es ist eine Überraschung. Das ist eine Überraschung. Das ist eine Überraschung. das mit dem Oben. Das ist eine Überraschung. Das ist eine Überraschung. das Gefühl zu sehen, auf der eine geile Böde zu stehen und vor allem eine harte Vögtschaft für diesen Moment. Was man hier, der Roadie Bischel, sagt, das bleibt unser kleines Geheimnis. So, Lizarmen! Sind wir bereit? Ja! Sind wir ready? Ja! Ich kann noch ein bisschen mehr anbauen. Fangen wir ein kleines Rokiker. Kleine Outputs. Kui, ui! Lippe, cool, Lippe, cool, Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Der nächste Song ist mir ein sehr erwartiger Song. Senti, danke dir, ihr kennt das Lied. Es ist auch ein schönes Lied von dir für dich. Danke dir für deine Unterstützung für alles Mögliche. Ich bin das Götti von seinem Sohn. Unsere Freundschaft ist doch dick und dünn gegangen. Und das Lied ist für dich gewesen. Rock'n'Roll – Preis für das Senti! Ich bin das Götti von dir. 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 Ich bin der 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 Götti von dir. Eines Tages kam Markus Senti im ehemaligen Geschäft als Grund hinein. Wir haben uns dazumals noch nicht gekannt und gerade als wir ins Gespräch gekommen sind, habe ich herausgefunden, dass Markus ein Schlagzeuger ist. Drei Wochen später haben wir uns hier in Basel im Dreispitz für eine Jam-Session getroffen. Und dann hat er mir diesen Song gezeigt und heute ist dieser Song einer meiner Lieblingslieden geworden. Drei Wochen später haben wir uns hier in Basel. Wir sind hier in Basel und in Basel. Okay, wir sind hier in Basel. Das ist von diesem Mal. Dann hat er mich zu zweit und von ein Begegnet. Und jetzt hat er ein bisschen mehrmals district. Das ist das Stück heute ist. Und jetzt hat's mir jetzt wieder an! Wir sind hier in Basel. Wuhh, Wuhh, Wuhh! Wuhh, Wuhh! Wuhh, Wuhh! Wuhh, Wuhh! Wuhh! Supermua! Senza... No, no! Te sa' fatta la bella a bagnare? Inza! Siciliana! A salciccio siciliana come in! Vero, Zipito? Vero, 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 Vero! Vero, Vero! Vero, Vero, Vero! Mein Grossvater ist mit 76 um Portugal ausgewandert. Ist jetzt hier, vier Wochen in der Schweiz. Und ist jetzt hier, auch noch zum geilen Konzert. No, no, viste, viste per te. Ist das ganz schön, eh? Karatea, vende aufknifte Piso 6. Karatea, vende aufknifte Piso 6. Das war's für heute. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con l'amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suone. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, ne sai che ci sono più. Lasciatevi cantare con la chitarra in mano, lasciatevi cantare una canzone piano piano, lasciatevi cantare, perché non ho un fiero, sono un italiano. Buongiorno Italia, buongiorno Italia, buongiorno Italia che non si spaventa. Buongiorno Italia, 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 bu Non sei da pace, ma chi m'ha la mutanza. Lo tempo passa, an ora in ghiornam, non c'è mai sole, si da nottornam. Brucia la terra mia e brucia i miei cori, chi si ridà qua in da io, si tira i muri. La fulakato, mi cantori, sinun chinu, gaza fatsha, alubaru. Brucia la terra mia e brucia i miei cori, chi si ridà qua in da io, si tira i miei cori. Brucia la terra mia e brucia i miei cori, chi si ridà qua in da io, si tira i miei cori. Oh, no d'amore! No dabbro! Seppi, du bist ja mit keinem Sieg. Der Song ist ein eigenes Stück von mir, momentan ist er in Bearbeitung im Studio und sobald er fertig ist, wird er auf jeder Plattform veröffentlicht. Und jetzt freue ich mich, die geilste Band von der Welt, auf der geilsten Bühne vom geilsten Lokal, was es in der Schweiz gibt, zu präsentieren. Ohmian-Bands, herzlichen Applaus für alle, geilste Platzisten, geilste Sänger, geilste Gitteristen, geilste Saxophon und schwarzen. Ich kann euch auch alle nicht. Ich kann euch auch alle nicht. Es ist mir ein Riesenherr gewesen, mit Ohmian-Band dürfen auf einer Bühne stehen. Das sind alles super Musiker und sie sind mir alle ans Herz gelassen. Vor allem kann ich stolz darauf sein, dass ich endlich wie mein Vater auf einer Bühne stehen konnte, die am Bass ist. Das sind mir alle nicht. Wir fahren mit Ohmian-Band, wenn ich bin, bin ich bin. Untertitelung. BR 2018 Leading easy, loving free At the season taking a one-way ride Asking nothing, leave me be Taking everything in my stride Don't need reason, don't need drug Ain't nothing that I never do Going down, party time My friends are gonna be there too Come on for your name I'm the right way to the end I know I'm the right way to the end I want the love I want the love I want to thank you all You have been to the end That this is the end Even more cool Thanks to Seppi Thanks to the entire team Thanks to Michelle The best roadie Thanks to Andrea Wüst For the cool pictures Thanks to the Omi and Band And thanks to her I will the Omi nie vergessen And the Omi is definitely gelungen Danke For heart Thank you Thank you For heart Don't stop me Don't stop me Don't stop me Fade, baby Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's.